Da drüben. Hinter dem Gebäude ist eine Bar. Der beste Whisky Sour von Manhattan. Falls wir die Stadt retten, spendiere ich einen Drink. Sorry. Wenn wir sie retten. Ah, da kommt er. Der Rest von uns sitzt in diesem Heli. Unglaublich, dass es jetzt wirklich soweit ist. Dann los! Willkommen, Agent. Ah! Scheiße! Mein Bein! Hey! Halten Sie durch! Bleiben Sie wach! Ich brauche Sie! Hören Sie! Das wird wieder! Hey, momentan geht es Ihnen besser als mir! Shit! Die Explosion hat den Commander getötet. Wir haben einen Job zu tun. Den erledigen wir. Es ist nur... Landung in 1 Minute. Sie müssten es gleich auf der rechten Seite sehen. Ich habe mehr über die erste Welle herausgefunden. Die sind alle entweder tot oder werden vermisst. Also liegt es jetzt an uns. Und deshalb müssen wir uns zusammenreißen. Und zwar schnell. JTF 68 an Tower. Sicht auf den Hudson. Ja, 2 Division-Agenten an Bord. Die Explosion vorhin war ihr Taxi. Okay, JTF 68, klar zur Landung. Normalerweise braucht man Zeit, bis man jemandem vertrauen kann. Tja, wir haben keine Zeit. Ich vertraue Ihnen. Das muss ich wohl. Ich hoffe bei Gott zurecht. Willkommen am Hudson Pier. Keine Ahnung, was Sie da erreichen wollen. Hinter diesem Tor liegt ein gottverdammtes Kriegsgebiet. Wer hat hier den Befehl? Captain Benitez. Er leitet die Evakuierung am Madison Square Garden, aber wir haben den Kontakt verloren. Falls morgen immer noch Funkstille herrscht, packen wir ein. Niemand zieht von hier ab. Wir holen uns die Stadt zurück. Nehmen Sie mit, was Sie brauchen. Ich komme hinterher. Viel Glück, Sie werden es brauchen. So, wir haben es geschafft. Wir Der sind Quartiermeister ist Ihr Mann. Sie Nach finden dem ihn direkt kleinen am Tor. Tutorial heiße ich brauche euch eine wieder Trage hier am Dock. herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play von The Division. Ja, wie vorher schon angekündigt, bin ich vorher noch sozusagen in Brooklyn an der Tutorial-Missionen gewesen. Und bin nach denen natürlich ganz sofort wieder nach Manhattan, wo viel Arbeit auf uns wartet. Ich will jetzt auch gar nicht mehr allzu groß quatschen, sondern stürze mich jetzt auf frisches Getümmel.
da gerade schon die Operationsbasis mache. Feinde nähern sich von der Straße aus. Wir Das setzen sind so. Okay. Großes, schönes, zerstörtes Manhattan. Ups, da ist da ein bisschen vorbei. Gut, die Waffen sind okay. Tun wir es also. Und wenn Sie Kinder haben? Tu einfach so, als ob du es ernst meinst. Dann geben Sie nach. Vor allem mit Kindern. Ja. Und wenn nicht? Dann geht das auf Sie. Sie sterben nur dann, wenn Sie sich dafür entscheiden. Sie haben die Wahl. Das ist doch Blödsinn. Ja, aber ich gebe reichen Arschlöchern keinen Freifahrschein, nur weil sie Familie haben. Jeder hat Familie und meine verhungert. Jetzt sei ein Mann und lass es uns tun. Sie haben keinen Grund, mich zu anzunehmen. Oh, genau, Stufe 4. Wundervoll. So. Pennsylvania Plaza. Zeit zum da mal ein bisschen aufräumen, würde ich mal sagen. Mich juckt es nämlich schon grausig in den Fingern. Ah, da hat es gerade noch etwas, was wir unterwegs machen können. Alarm! Empfange JTF-Funksprüche. Beschuss durch leichte Waffen! Unter Beschuss! Plünderer haben uns im Visier! JTF, hört ihr uns? Bitte kommt! Signalverfolgung. Analyse beendet. Lade Koordinaten hoch. Warnung! Feindkräfte nähern sich. Tangos im Anmarsch! Erledigt sie möglichst auf Distanz. Werden Sie böse? Ziel ist sicher. Keine Gegner mehr entdeckt. Das hätten wir ohne sie nicht geschafft. Ist schon klar. Ja, ich würde sagen, das lohnt jetzt. Mehrere Feinde nähern sich von der... Wir wissen, dass die Operationsbasis von den Kriminellen belagert wird, die den Madison Square Garden übernommen haben. Wir wissen nicht, wie viele es sind und sie haben wohl keinen Anführer. Aber die JTF ist überlastet. Das muss unsere erste Priorität sein, Agent. Erobern Sie unsere Basis zurück, dann sehen wir weiter. Ups. Schade. Wäre jetzt so schön gewesen, im Wald sein. So. Noch 70 Meter. Zentrale, hier ist Division-Agentin Faye Lau, bevollmächtigt und autorisiert durch Präsidentenverfügung und Directive 51 als Teil der Operation Answer, Phase 2.
Wer Sie auch sind, Sie werden massiv angegriffen. Ich weiß nicht, welche Art Hilfe Sie... Ach, scheiß drauf, wir nehmen alles, was Sie haben. Wie kommen Sie in meinen Funk? Wir retten Ihnen den Arsch. Aber passen Sie auf, dass Sie auf keinen schießen, der Ihnen helfen will. Ende. Achtung, Wechsel auf lokale JTF-Frequenzen. Einheit 43? Vorsicht, Agenten der Division sind als Rückendeckung zu ihrer Stellung unterwegs. Oder auch Zeit, dass Hilfe kommt. Schaffen Sie sie sofort her. Foster, wir brauchen Unterstützung auf der Treppe. Martinez, zur Flanke. Los, los, los! Der ein. Hoppla. Scheiße, wie machen Sie das? Zentrale? Die Lage da draußen ist jetzt unter Kontrolle. Mein offizieller Bericht? Die Division hat uns den Arsch gerettet. Ja, das ist schon gut. Danke für die Meldung, Einheit Bravo. Schön, dass Sie es geschafft haben. Bleiben Sie wachsam. Wir müssen die Basis wieder aufbauen. Gehen Sie ruhig rein und sehen Sie sich schon mal um. Ich habe endlich ein Transportmittel und bin auf dem Weg zu Ihnen. Gehen wir das an. Agent, wir müssen die Basis wieder aufbauen und wir müssen den New Yorkern zeigen, dass sie ihre Stadt zurückkriegen. Unsere Operationsbasis hat viel Potenzial, aber im Moment ist sie ein Schrotthaufen und wir können sie nicht bemannen. Um den Laden auf Vordermann zu bringen, brauchen wir Leute, die wissen, was sie tun. Ärzte zum Beispiel. Da ist eine Virologin, die das Feldlazarett am Madison Square Garden leitet. Aber die ganze Gegend ist im Arsch. Mit ihr kriegen wir die medizinische Abteilung zum Laufen. Ohne sie... Der JTF-Commander Benitez ist draußen im Einsatz und es besteht kein Kontakt. Holen Sie ihn. Wir brauchen ihn, um den Security-Flügel einzurichten. Und es würde zusätzlich die Moral stärken. Wir müssen auch die Grundversorgung wiederherstellen. Wir brauchen Strom und vor allem die Netzdaten. Das hat schon jemand versucht, aber es gab Ärger, als er uns anschließen wollte. Ohne ihn bleiben die Lichter aus. Isaac kann die einzelnen Flügel der Basis selbstständig erfassen und die Fortschritte synchronisieren, damit wir eine bessere Übersicht über das Geschehen erhalten. Und je stabiler die Basis, desto besser geht's der Stadt. Da draußen. Verstanden. Dann fangen wir doch da ganz an. Der medizinische Flügel ist eine Ruine. Sobald wir den Virologen hier haben, können wir einen Stab einrichten, den Ursprung des Virus erforschen und Vorräte heranschaffen. In erster Linie für die Zivilisten, aber auch für uns. Hey. Ich weiß, dass meine Ware Ihnen zusagt. Der Technikflügel hat schon bessere Tage erlebt. Aber wenn Sie Rhodes herbeischaffen können, wird er sicher noch einige Asse im Ärmel haben. Ehemaliger PMC. Er weiß mehr, als man erwartet. Ich halte ihn für sehr hilfreich.
Der Sicherheitsflügel benötigt Aufmerksamkeit. Und wir brauchen Captain Benitez. Er kann die JTF mobilisieren und uns mit den nötigen Informationen und... Hey, hören Sie. Ich werde nicht mit Ihnen da rausgehen können. Nicht mit diesem gottverdammten Bein. Ich tue, was ich kann von hier aus. Auch wenn es nicht viel ist. Sie haben ja keine Vorstellung, wie sehr ich auf diesen Einsatz gewartet habe. Für genau so ein Szenario habe ich mein Leben lang trainiert. Aber das hier ist noch weit schlimmer als erwartet. Sie erinnern sich, dass Sie keine Verbindungen knüpfen sollten? Weil es Sie behindern würde, wenn Sie aktiviert werden? Nun, ich hab's probiert. Aber es hat nicht funktioniert. Nicht für mich. Das sind meine Mitbürger. Das ist meine Stadt. Wir holen sie zurück. Hey, Sie müssen... Ja, okay. Okay. Die Leute brauchen uns. Lassen wir sie nicht hängen. Was nicht vorkam. Sehen Sie sich die Schätzchen mal an. Ihr Glück da draußen. Wie ich höre, funktioniert das Überwachungssystem in der Polizeiakademie noch. Stutz habe ich ja sowieso. Ups, Kreil. Hey, das sollten Sie sehen. So, aufmunitioniert und ab geht's. Machen wir grad als erstes da vorne, würde ich mal meinen. Da drin gibt es zahlreiche Feinde, Agent. Sie halten Dr. Campbell und ihr Team gefangen. Wir brauchen sie in der Basis als Personal für unsere medizinische Abteilung. Wir bleiben hier als Rückendeckung. Wenn Sie das medizinische Personal herbringen, geben wir Geleitschutz. Bringen wir das hinter uns. Er ist tot, Mann! Tot! Wenn Sie mir Zugang zum Sicherheitssystem verschaffen, könnte ich Kendalls Aufenthaltsort finden. Alles klar. Ich bin drin. Mal sehen, was ich finde. Sehen Sie die Bilder der Überwachungskameras? Kendall und ihr Stab werden anscheinend gezwungen, ihre Verwundeten zu behandeln. Nur deshalb sind sie noch am Leben. Sieht aus, als wären auch Leute oben in einem Restaurant. Da sind jede Menge von den Typen, aber wenn Sie die Deckung nutzen, können Sie sie ohne Gefahr ausschalten. Bleibt wachsam. Haben die sich hinter irgendwas versteckt? Ist jemand? Nein, da ist niemand. Da draußen ist doch was. Nein, Käse. Ich kann nicht. Weitere Feinde entdeckt.
Weitere Feinde entdeckt. Geht's. Falscher Stadtteil, Bitch! Der Idiot tut mir echt leid. Lockt ihn aus der Deckung! Ich hab was für Warnung! dich! Weitere Feinde entdeckt. Mann gefallen! Das ist unser Ziel! Und wieder Deckung! Das ist nur einer. Erledigt ihn! Holt ihn aus der Deckung! Scheiße, Zweitführer gepresst am Anfang. Ja, etwas dürfte eigentlich gar nicht passieren, aber das ist halt, wenn man den Schwierigkeitsgrad ein bisschen auf die Lichtschulter nimmt, auch wenn es leicht ist, vergisst man trotzdem immer wieder, dass man noch nicht so viel Rüstung hat und alles. Epic Fail. Da sind jede Menge von den Typen, aber wenn sie die Deckung nutzen, können sie sie ohne Gefahr ausschalten. Da draußen ist doch was. Die waren genau hier. Schießt, wenn ihr was seht. Da ist jemand. Auf die Knie! Nur einer, kommt schon! Hier hat keiner... Oh mein Gott! Weitere Feinde entdeckt. Kommen euch schon die Tränen! Das alles gehört uns! Nicht nachlassen! Fuck yeah! Lenkt sie mal ab! Kommen euch schon die Tränen! Du Hurensohn! Weitere Feinde entdeckt. Versteckt sich! Zombie einkreisen! Keine Streuner! Finde ich auch. Gasangriff! Schießt ihn da weg! Bringt den Bastard um! Ah, du Hund! Warnung! Weitere Feinde entdeckt. Du lebst gar nicht mehr! Oh, was machst du? Lockt ihn raus! Zombie einkreisen!
Randall und ihr Stab sind noch oben, eingesperrt in der Küche von Cobys. Ja, dann würde ich sagen, machen wir es doch auf einen Stock weiter runter. Es heißt, die hätten den Garden ziemlich verwüstet. Es hätte meinem Vater das Herz gebrochen, ihn so zu sehen. Wir haben uns hier oft Spiele angesehen. Ich glaube, es ist ganz gut, dass meine Eltern das alles nicht mehr mitkriegen. Und dann denke ich an die Leute, die trotz allem weitermachen. Für die tun wir das hier, Agent. Holen Sie sie raus. Der Weg zu Cobys führt durch kontaminierte Bereiche. Hier sind viele kranke Leute behandelt worden, bevor sie erschossen wurden. Also passen Sie auf. Die Stadt geht zum Teufel. Wir müssen nur überleben. Das ist Hier geht keiner mehr auf die Eier. Nie mehr. Oh mein Gott! Bist du schnell? Ja, gleich im Spiel. Wir müssen ihn rauslocken. Ihn aus der Deckung holen! Nicht nachlassen! Sie haben ihn! Schon wieder Frau Dr. Candle. Den Kopf unten halten und Ruhe bewahren. Warnung, Feinde entdeckt. Sie! Ihr Bastarde verdient den Tod! Die Eskorte wird vom Dach aus unter Feuer genommen. Sie kann erst weiter, wenn Sie da hochgehen und den Schützen ausschalten. Wir sitzen fest! Wir kommen hier niemals lebend raus, wenn keiner da hochgeht und die schweren Waffen ausschaltet! Ihr Zug, Agent. Gut, letzte Part. Begeben wir uns doch mal noch aufs Dach. Wo ist denn auch gerade ein schöner Endgegner erwartet. Zuerst noch Christli und Täschchen und so holen. So gerne sagen. Jawohl.
komm. Tun wir den da drauf. Und den da drauf. Alpha-Eskorte, wir haben einen Agenten auf dem Dach. Hat Kendall es zu Ihnen geschafft? Bestätigt. Sie und Ihr Stab sind gerade eingetroffen. Sobald das Dach feindfrei ist, bringen wir Sie in Sicherheit. Weitere Feinde im Anmarsch. Besser nicht, dass du schreist. Warnung. Weitere Feinde im Anmarsch. Nicht nach!
Sag schön bitte! Wir haben die Mediziner in Sicherheit gebracht. Candle und ihren Stab. Keine Verluste. Das war ein guter Anfang, Agent. Ich wünschte, ich hätte Ihnen den Rücken frei halten können, aber wir sind auch so ein gutes Team. Wenn Sie wieder in der Basis sind, reden wir mit Candle und sehen, was sie für uns tun kann. So, haben wir jetzt denn da alles Schönes gegeben? Die klassische Menü. Oh, M19. Den brauchen wir da drauf nicht mehr. Vielleicht, da denke ich es zwar eher weniger, aber okay. Nice. Kritisch, Kapazität, Impuls, ja, das ist genau das, was ich eigentlich brauche. Ja, dann wäre ich mal sagen, gehen wir zurück in unsere Operationsbasis. Und schalten dort den Medizinflügel frei. Ich finde das so lästig da, dass es einfach latschen muss. Oder da wieder säcklich an. Also, ergibt für mich überhaupt keinen Sinn. Aber ja. Sie verpassen was. Na, wen haben wir denn da? Danke für Ihre Hilfe im Garten. Ich war ja schon früher in unfreundlichen Arbeitsumgebungen, aber wie es aussieht, kann man mit diesem Arbeitsplatz auch keinen Preis gewinnen. Antike Ausrüstung, kein Personal, draußen stehen die Patienten Schlange. Das wird einfach nicht reichen. Wir tun, was wir können, Dr. Candle. Jeden Vorschlag, den Sie haben, nehme ich gern entgegen. Ich weiß. Teufel, Fliegen und so weiter. Was zählt ist, dass wir das Virus besiegen, aber dazu müsste ich erst mal mehr darüber wissen. Das wäre ein guter Anfang. Sarah ist ziemlich sicher, dass ein Dr. Gordon Amherst etwas mit dem Ausbruch zu tun hatte. Ach Gott. Das Arschloch. Ich habe ihn mal an der Columbia gehört, da gab es fast eine Schlägerei. Wenn er beteiligt ist, muss ich mit ihm reden. Alles, was Sie von ihm finden können. Notizen, Laptops, persönliche Freunde. Ich brauche alles. Wir müssen über lebende Proben reden und Antikörper. Sie haben viel zu tun. Und Sie werden? Probleme lösen, Leben retten. Nun, wenn Sie entschuldigen, fange ich gleich an. Wunderbar. Bauen wir doch das erste gerade mal aus. Na, das nenne ich mal eine Verbesserung. Sie sollten das in Rechnung stellen.
Ist denn das, was ich gemeint habe? Nein. Ah, schade. Ja gut, dann würde ich sagen, spare ich da lieber mal noch. So, dann hätten wir das auch gemacht. Ja. An dieser Stelle würde ich sagen, machen wir mal ein Ende für heute. Ich hoffe, euch hat die kurze und actiongeladene Folge gefallen. Wenn ja, liked doch den ganzen Scheiß oder verbreitet es ein bisschen. Würde mich freuen. Bis dahin wünsche ich euch noch was und wir sehen sich in der nächsten Folge, wenn sie da heißt Let's Play The Division. Bis dann.